Völlig alle gon herzlich willkommen heechen bei diesem traditionellen Freijahrsgeburtstag. Das kein Luxus, den wir haut machen, mir irgendwo eng Necessität, das eng Aktion als Schöffling, a rundem Schöffling. Und ich will alle go merci soen für ihren Engagement, und eben noch ihre Partizipation und dieser Aktion. Je sais pas s'il y a des gens qui ne comprennent pas le luxembourgeois, mais également la bienvenue à tous nos amis francophones. Ich weiß nicht, ob Englisch Leute da sind. Also welcome to all the people speaking English. Welcome on other action to clean up, to fix up and to conserve our environment. Das ist eine Aktion, die ist wichtig, die ist nicht einfach unwichtig. Und dafür sind wir ganz froh, dass der Matt den Dreck, und ich meine, das kann ich wirklich so, und die gehört nicht an die Natur. Chacun de nous sait très bien que les déchets n'appartiennent donc pas à la nature et ne font donc pas partie de la nature. Also wir müssen uns darauf einstellen, dass eben den Dreck nicht an die Natur gehört. Es sind aber die einfach unpässlich und einfach so den Dreck an die Natur gehören. Und dafür wir wissen, dass das eben eine andere Realität ist. Und dafür sind wir uns heute zusammengefunden, für eben den Dreck abzurufen. Dafür ein ganz großes Merci an jeder Einzelnen, den heute partizipiert, und als Gemengen Arbeiter, die eine Hand mal packen, und die Umweltkommission, die Dateien organisiert, und die Umweltkommission, die auch dafür sorgt, dass der noch für das leibliche Wohl etwas auch entgegen können. Auch merci an uns Pomschen und uns Maison und uns Jugendhaus. Und natürlich auch ein grosses Merci an alle Guren, die anderen Vereine, die hier drin teilnehmen. Aufschließend just eng Zahl. Das letzte Jahr ist am Kader von S22 1001 Tonnen. Das ist ungefähr den Dreck, den so pro Jahr illegal oder einfach so, ohne dass sich da die Verliet an die Natur geworfen wird. Das sind immens viel. Das ist immens viel Material, an den Teil von dem gehen wir heute zusammen dann abrufen. Heute ist übrigens die 30. Freijahrsbots von allen Freijahrsbotsen, die bisher stattfinden. Das ist also ein kleines Jubiläum, das ist kein Jubiläum, wo ich muss Antennen klappen. Das ist ein Jubiläum, wo wir erst alle Gehörer wollen merci, sondern dass er mitmacht. Aber da sind aber Leute, die haben der Organisation ohne groß Abheben, sondern ohne viel Gedächtnis, eine ganze Reihe von Aktivitäten präparieren und organisieren. Und dafür gebe ich gerne dem Präsidenten der Umweltkommission, dem Manfred Greger, das Wort überlassen. Merci für das Nachlustern. Ja, merci vielmals, Herr Bürgermeister, Herr Weimarskirch, für die Introduktion. Und ja, ich denke, alle sind so schon ein bisschen gespannt, dass wir da loslegen können. Und deswegen denke ich, ich schwätze nicht viel und komme dann schon konkret auf die Einteilung von den Gruppen. Trotzdem wollen wir auch für all die, die im Hintergrund da geschafft haben, auch so ein großes Merci, nämlich die vom Atelier, die da mithelfen, und auch all die Bürger, die Umweltkommission, die das mit veranstaltet. Und so, falls Sie noch einen vergessen haben, dann entschuldige ich mich. Und wir machen dann auch, der Bürgermeister hat auch schon gesagt, um 12 Uhr haben wir in den Atelier eine kleine 2 Suppe präpariert, und auch eine Mettwurst ist für jeden, der eine will, ja, vorhanden. Vielleicht 2, weiß ich nicht, weil es sind sich doch das so viel Leute angemeldet. Also das wird ganz eng mit den Kapazitäten. Eine Töpfe, wir haben nur 2, 3 große Töpfe. Das wird, also jeder kriegt zunächst schon mal einen Teller Suppe. Ja? Wie seht ihr, was für ein Tour macht ihr? Wir sind eine Gruppe aus dem Jugendhaus Schöffling, und wir versuchen halt rund um den Badesaif alles mit proper zu machen, und wir gehen halt das Beste auch das hinzukriegen. Ja, wir machen heute eine Tour 1, das ist CT Emil Meurich und CT Umban. Wir sind die Gruppe Nummer 5, der Zwischenteil ab Schöpfling und der andere von Schöpfling. Und wie oft wart ihr schon bei der Freijahrsbots dabei? Okay, erst ein halb Dutzend Mal, so lange wie sie besteht. So, ich persönlich, das ist mein erster Kehr, wo ich dabei bin. Ich wusste nicht, dass das existiert. Ich konnte dort recht erklärt, was das ist und wie das funktioniert und alles. Ja, für mich also die erste Kehr, das ist relativ flott. Ich habe ganz viel Spaß hier und ich bin begeistert, dass ich heute die Initiativkolonne mitgegangen bin, und ich werde ja noch beibehalten.
Wie war mat Dir Heimat? Ma ja fir proper Schëffling, Ech will mech engagéieren, fir d Naturhai an das alles Picobello ass war mir ha fertig sinn. Ich meine, das ist eine gute Aktion für die Jungen von Schöffling als Beispiel. Als Educateur meine ich und als persönlicher Grund fand ich das einfach eine ökologische Aktion, wo ich muss feiern für die Straßen und die Plätze zu Bolzen, wo eben durch die Leute knastig gemacht gehen. Und voilà, ich meine, das ist ein gutes Beispiel allgemein. Ich meine, mat fir zu helfen, ein bisschen die Natur zu schützen, ein bisschen aufmerksam zu machen, dass die Leute sollen nicht alles weggeien, für die Natur zu schützen. Das ist auch der Zweck von der Sache. Man Leute muss ein bisschen noch Respekt und nicht alles auf die Boden zu reihen. Wieviel huet d'Umweltkommission Lot Freiosport organisiert? Das ist jetzt eine runde Zahl, das sind jetzt 30 Mal, dass wir zusammengekommen sind, um das zu organisieren. Und man kann auch sagen, dass noch nie so ein Riesensuccess war wie ELO. Also wir haben 150 Ummeldungen gehabt und mehr als 120 für ISE. Von den vielen Ummeldungen sind da Assoziationen, Clip oder auch ganz viele Privatleute dabei? Assoziationen sind vor allen Dingen jetzt die Jugendpompier, die ganz zahlreich da sind. Es ist auch das Jugendhaus mit vertreten. Ansonsten haben sich die mehr als Privatleute angemeldet. Es sind auch alle Parteien und auch ganz viele Vereine da, die aber nicht als Verein sich angemeldet haben. Wird auch voll ist das an den nächsten Jahren führen zu feiern mit der Freiosport? Ja, ich denke schon, das ist eine Erfolgsstory, wo eigentlich bei all den Abrufen, wo die Leute von der Gemenge dabei sind, noch nie so viele Leute zusammengekommen sind. Wir haben jetzt 150 Ummeldungen und über 120 für die ersten. Wenn wir andere Aktionen starten, da haben wir vielleicht ein Zehntel davon.